Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit stand Maria draußen vor dem Grab und weinte. Während sie weinte, beugte sie sich in die Grabkammer hinein. Da sah sie zwei Engel in weißen Gewändern sitzen. Den einen dort, wo der Kopf, den anderen dort, wo die Füße des Leichnams Jesu gelegen hatten. Die Engel sagten zu ihr: Frau, warum weinst du? Sie antwortete ihnen, man hat meinen Herrn weggenommen und ich weiß nicht, wohin man ihn gelegt hat. Als sie das gesagt hatte, wandte sie sich um und sah Jesus dastehen, wusste aber nicht, dass es Jesus war. Jesus sagte zu ihr: Frau, warum weinst du? Wen suchst du? Sie meinte, es sei der Gärtner und sagte zu ihm: Herr, wenn du ihn weggebracht hast, sag mir, wohin du ihn gelegt hast, dann will ich ihn holen. Jesus sagte zu ihr: Maria. Da wandte sie sich ihm zu und sagte auf Hebräisch zu ihm: Rabbuni, das heißt Meister. Jesus sagte zu ihr: Halte mich nicht fest, denn ich bin noch nicht zum Vater hinaufgegangen. Geh aber zu meinen Brüdern und sag ihnen: Ich gehe hinauf zu meinem Vater und zu eurem Vater, zu meinem Gott und zu eurem Gott. Maria von Magdala ging zu den Jüngern und verkündete ihnen: Ich habe den Herrn gesehen. Und sie richtete aus, was er ihr gesagt hatte. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, halte mich nicht fest, denn ich bin noch nicht zum Vater hinaufgegangen. Jesus muss in den Himmel auffahren. Wir feiern Christi Himmelfahrt. Und dann kommt er zu uns in einer ganz neuen Weise in der Kraft des Heiligen Geistes, in seine Kirche hinein, in jedem Sakrament, im Wirken des Priesters, des Bischofs, im Wort der Verkündigung der Kirche, der Heiligen Schrift, durch das Gebet, durch das rechtmäßige Gebet der Gläubigen. So viele Dinge, auch im Bruder und in der Schwester, ist der auferstandene Herr in der Kraft des Heiligen Geistes gegenwärtig. Und er schenkt sich uns. Aber Jesus sagt: Halte mich nicht fest. Er schenkt sich uns. Er ist uns nicht verfügbar. Ja? Und das ist das Entscheidende, damit wir immer in dieser Haltung der Demut bleiben. Jedes Mal ist es neu ein Geschenk. Wir haben Jesus sozusagen nicht in der Tasche, wir haben ihn nicht gepachtet. Zu unserem Amt, zu unserer Funktion, mit unserem Mitglied der Kirche, der Pfarrer sein. Sonst würden wir die Demut verlieren. Und der Stolz bemächtigt sich unser, weil wir sonst die Gegenwart des Herrn nicht verlieren könnten. Aber so können wir sie verlieren. Und wir müssen immer achtsam sein, damit unsere Herzen rein sind und demütig, gehorsam, fügsam, immer wieder neu loslassen von dem, was der Herr uns in die Hände gelegt hat, um folgsam zu sein. Nichts ist unser Eigentum. Herr, ich bin dein Eigentum. Und wenn wir in demütiger Weise
Weise so beten, dann kann er sich uns immer wieder neu schenken. Und deshalb auch die Worte, dass er jetzt zu seinem Vater und zu eurem Vater geht, zu meinem Gott und zu eurem Gott. Weil Jesus selbst dieses Loslassen, alles in die Hände des Vaters legen, uns vorlegt. Sein ganzes Werk, sein Erlösungswerk, das eigentlich jetzt abgeschlossen ist. Er ist als Auferstandener da, es ist vollbracht. Was fehlt jetzt noch? Es geht darum, Herr, himmlischer Vater, alles, was ich bin, alles, was ich habe, alles, was ich geleistet habe, erwirkt habe, es gehört mir. Ich lege es dir zu Füßen als meine Opfergabe. Denn das war der eigentliche Grund, warum Jesus überhaupt Mensch wird. Um dem Vater zu danken für seine göttliche Liebe. Und darin, in dieser Dankbarkeit, in Gehorsam zu leben. Und sich ihm zu verschenken und sich von ihm senden zu lassen. Das war das Wesen, ist das Wesen der Menschwerdung. Und weil Jesus uns in diesen Geist hineinholen möchte, als Christen, feiern wir Eucharistie. Eucharistie heißt Danksagung. Oberflächlich gesehen meint man damit die Danksagungsgebete, die überliefert sind aus dem jüdischen Ritus des Paschamahles, die in die Eucharistiefeier Eingang gefunden haben. Aber viel tiefer und wesentlicher gesehen ist es die ewige Danksagung in der Dreifaltigkeit des Sohnes an den Vater im Himmel. Und an der sind wir berufen, teilzuhaben, mit unserem ganzen Wesen. Ein ewiger Lobpreis. Der Himmel ist hier auf Erden gegenwärtig. Darum sind auch die Engel da. Sie zeigen hier sozusagen vom Kopf bis zu den Füßen Jesu, hier ist der Himmel. Das ganze Leib Christi ist der Himmel in seiner Hingabe zum Vater. Und so wollen wir die heilige Maria Magdalena, unsere Engel, die Gottesmutter, die Apostel bitten, damit auch wir Jesus nachfolgen, damit wir wirklich uns hingeben, lieben und uns den Vater zur Opfergabe machen, zur ewigen Eucharistie, aus der Kraft der heiligen Eucharistie, die wir feiern. Amen. Vergelt's Gott.